Käfig Käfig, was hat das? Und jetzt? Was will sie uns sagen? Käfig, Jaula, Gabia... Cage... Cage! Käfig auf Englisch! Sie sagten, sie wüssten, was gut für uns ist. Bukka? Sie sagten, sie wüssten, was kommt! Bukka! Hast du das vorhergesehen, alter Lando? Wir müssen uns bereit machen! Ich glaube, die wollen an Bord kommen! Du setzt deine Tochter nicht auf Kontrolle! Er schicke sie ins Grab! Was machst du denn? Wir müssen ihn ansingen! Ihn ansingen? Elisabeth, hör auf! Es ist Musik, Bukka! Ein Lied! Schuss! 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 Es ist ja gut! Ich bin hier! Willst du mir helfen? Du musst mich beschützen! Tust du das? Tust du das für mich ein letztes Mal? Ich bin hier! Bitte! Schuss! Los! Los! Los, los, los! Bukka, er hilft uns! Wir können ihn gegen die Wachsklotte einsetzen! Raketen! Da drüben! Das Kampfschiff, los! Bukka, Kampfschiffe! Achtung! Halt! Hey! Hier! Hey! Fahrt nur in den Hinsen. Ich brauch den. Wir brauchen das Ding, um nach Monument Island zu kommen. Auf das Kampfseh! Sie haben den ersten Schuss abgefeuert. Heute sind wir den letzten Abend. Songbird ist bereit. Das war's für mich. Hier, bitte! Danke. Nachschub zu liefern! Nachschub zu liefern! Du dachtest, die Straßen seien mit Gold gepflastert. Doch sie sind mit Blut. Weiß und Tränen gepflastert. Und zwar mit Wunschern. Aber heute werden unsere Tränen zu Gold. Los! Werden zu Blut. Zeppelin! Halt den Zeppelin an! Patriot, Bucke! Ich glaube, das sind noch mehr. Ich hab die ganzen Entdecken. Nicht ganz. Ja! Ich fang sie mit. Ich fang sie mit. D acuerdo, ich bin! Ich fang sie mit. Ja! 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 No! Ja! Ja, ja! Doch. Ruf ihn her. Schalt das Kampfschiff aus. Was sagen wir den Drückgern? Was sagen wir den Propheten? Was sagen wir ihrem kleinen Lämmchen? Das gefällt mir überhaupt nicht. Ich kann Songbird rufen, Booker. Los, den Teppelin! Ein Patriot, Vorsicht! Er hat Raketen. Er ist geflickt worden. Okay, ich fangen! Gut so. Ich bin, Schnell! Ich bin, Schnell! Was ist das? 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 Oh, das war doch gar nicht so übel. Was ist das? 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 Mit dem Songbird kannst du das ganze Gebäude einreißen, den Siphon zerstören. Und willst du das? Nur so finden wir die Wahrheit heraus. Über meinen Finger, Comstock, alles. Was ist das? Die Flöte! Elisabeth! Der Vogel Elisabeth! Ich kann ihn nicht halten! Er kommt! Nein, er kommt nicht. Wo ist er? Wo ist er? Ist ja gut. Ist ja gut. Ich bin hier. Was ist los? Kurz. Gut. Elisabeth, es tut mir leid. Was ist das hier? Elisabeth? Ein Durchgang. Einer von vielen. Hier lang. Was meinst du damit, ein Durchgang? Wo willst du hin? Komm! Ja, hier lang! Was Comstock über deinen Finger sagte? Gibt es hier eine Antwort? Weißt du... Hier runter! Hierher, Booker! Hier sind wir richtig. Wieso? Was ist denn los, Elisabeth? Was meinst du damit, ein Durchgang? Ich muss es dir zeigen. Das werde ich vermutlich bereuen. Eine Stadt auf dem Meeresgrund? Lächerlich. Sieh dir das an. Tausende Türen. Alle öffnen sich gleichzeitig. Mein Gott! Wunderschön! Was, die Sterne? Komm! Komm, es ist hier lang! Komm! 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 Kriegst du sie auf? Es geht nicht. Verdammt! Ich dachte, wenn wir erst hier sind, habe ich die volle Kontrolle. Ich dachte... Was ist das? Ein Schlüssel. Wo kommt er her? Er war schon immer da. Ich... Ich konnte ihn nur nicht sehen. Siehst du? Keine Sterne. Das sind Türen. Nach... Nach überall. Man brauchte sich nur aussuchen. Was sind das alles für Leuchttürme? Wieso sind wir... Wer... Es gibt eine Million, Millionen Welten. Alle verschieden. Und alle ähnlich. Konstante und Variablen. Was? Da ist immer ein Leuchtturm. Da ist immer ein Mann. Immer eine Stadt. Vorher weißt du das? Ich sehe sie durch die Türen. Dich. Mich. Columbia. Songbird. Aber manchmal... Ist etwas anders. Wir müssen retten was. Konstante... Und Variablen. Ja. Da. Das sind wir. Nicht direkt. Wir schwimmen in verschiedenen Meeren, landen aber an derselben Küste. Am Anfang steht immer ein Leuchtturm. Kapier ich nicht. Ist auch nicht nötig. Es passiert trotzdem. Wieso? Weil es so ist. Und immer war. Und sein wird. So viele Möglichkeiten. Sie führen uns alle zum selben Ort. Wo es anfing. Niemand sagt mir, wohin ich gehe. Bokka. Es ist schon geschehen. Ich bin ein Leuchtturm. Ja. Ich bin Angst. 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 Moment mal, das kenne ich hier. Hier war ich schon mal. Das muss jetzt 20 Jahre her sein, gleich noch wundert nie. Ich suchte damals... Komm nun, die Zeit, sie drängt! Warum warst du hier? Bist du bereit, deine Vergangenheit auslöschen zu lassen, deine Sünden zu tilgen, wiedergeboren zu werden? Nimm meine Hand! Nein. Nein, ich will nicht. Aber du hast es schon getan, nicht? Bist du bereit für die Wiedergeburt? Ja. Verabscheust du deine Sünden? Ja. Verabscheust du deine Schlechtigkeit? Ja. Möchtest du reinen Tisch machen? Alles, was du warst, hinter dir lassen und wiedergeboren werden im Blute des Kars? Jesus, wasche diesen Mann rein! Vater, lass ihn wiedergeboren werden! Schloss! Mein! Gehen Sie weg! Weg! Sohn! Du hast es nicht getan. Du denkst, einmal untertauchend im Fluss macht meine Taten ungeschehen? Verschwinden wir. Pass auf, diese Türen da, das sind alles Risse, oder? Öffne einen! Ein nach Paris! Ich will bloß hier raus! Erst müssen wir Comstock finden. Comstock ist tot! Nein! Er war hier. Hier lang. Meine Schulden? Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie die Schuld. Dieser Mann hat mich beauftragt, dich zu finden. Wirklich? Ja. Mädchen gegen Schulden. Moment, warte. Das stimmt nicht. Was ist das? Da war kein... Da war kein Baby. Das weiß ich. Nein, da war kein Baby. Und wenn doch, dann würde ich es niemals diesem Kerl geben. Bukka, du verlässt diesen Raum erst, wenn du es tust. Debit, die Zeit wird langsam knapp. Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie die Schuld. Na los. Nein. Du kannst warten, solange du willst. Am Ende wirst du ihm doch geben, was er will. Woher weißt du das alles? Ich kann alle Türen sehen. Und was hinter all den Türen ist. Und hinter einer von ihnen, sehe ich ihn. Comstock. Was habe ich für eine Wahl? Die Schuld ist beglichen. Mr. Comstock spricht Sie von Ihren Sünden frei. Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie die Schuld. Da war kein Baby. Ich sollte lediglich nach Columbia, um dich rauszuholen. Bukka, du blutest. Nein. Ich weiß doch, woran ich mich erinnere. Wir haben ihn verwirrt. Was jetzt kommt, wird seine Laune vermutlich auch nicht verbessern. Komm. Was wollen wir hier? Comstock ist tot. Wir können nur unsere Leben weiterleben. Du musst nicht... Tot? Du bist... Wie Lady Comstock? Nein. Er lebt in einer Million. Millionen Welten. Es ist nicht vorbei, weil der Prophet tot ist. Vorbei ist es erst, wenn er gar nicht erst gelebt hat. Hey. Hey, ich spüle nicht mehr mit. Hört ihr? Sie sind ziemlich instabil. Ich steige aus. Gebt sie zurück. Gebt sie zurück. Es geht schon. Spinnst du? Nein, du bleibst schon nicht hängen. Gib sie mir wieder, du Schwein. Es ist vorbei. Los. Nein. Nein, nein, nein. Sie sind nicht mehr. Nein. Anna. Anna. Sie sind nicht mehr. Sie sind nicht mehr. Nein. Gib mir meine Tochter zurück. Nein. Anna. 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 Es tut mir so leid. Es tut mir so leid, Anna. Verzeih mir. Sie ist fort, Bukka. Anna ist fort. Du warst 20 Jahre in diesem Raum und hast bereut. Dann eines Tages kam mein Mann und bot dir die Chance auf Erlösung. Die Chance für uns zusammen zu sein. Er. Anna. Es tut mir so leid, Anna. Denkst du, er hat sich gebrannt, um Buße zu tun? Verstehe ich nicht. Was war, das war. Was war, das wird sein. Sein Brandmal ist sein Kreuz, wie er unseres ist. Und tilgen Sie die Schuld. Und tilgen Sie uns die Kleine. Und tilgen Sie die Schuld. Und tilgen Sie uns die Kleine. Und tilgen Sie die Schuld. Und tilgen Sie uns die Kleine. Und Sie haben neue Erinnerungen aus seinen Alben. Ja, das Gehirn lasst sich an. Ich kenn das. Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie. Bukka, wach auf. Bukka, wach auf. Hier hat es angefangen. Ich hab dich verkauft. Ich hab dich verkauft. Für sie spricht, sie wollten sich rausfinden aus dem Geschäft. Das ist alles Comstocks Schalt. Was, wenn ich zurückgegangen wäre, ihn getötet hätte, vor all dem. Dann geraten Dinge in Bewegung. Woher weiß man denn, wie weit man zurück muss? Es gibt nur eine Möglichkeit. Ich muss in die Zeit seiner Geburt und das Schwein in seiner Krippe ersticken. Was sollte ich sonst woher? Was hat man vergr factorial? hot double Ich konnte unter anderem nicht mehr. Ich vaisforschen. Ich war's nicht so. Sön. Ich habe mich meinen, Ich kann das nicht so. Ich würde mich noch so. Ich kann das nicht so. Ichicos nicht so. Ja, ich kann das nicht so. dass ich ihn nicht so. Ich weiß, ich weiße. Ich kann das nicht so. Ich kann das nicht so. Ich weiß nicht so. Ich kann das nicht so. Bokka, bist du sicher, dass du das willst? Ich muss es tun. Nur so kann ich alles ungeschehen machen. Bokka, David! Bist du bereit für die Geburt? Was soll das? Wieso sind wir wieder hier? Das ist nicht derselbe Ort, Bokka. Aber natürlich, ich erinnere mich. Moment. Du bist... Du bist nicht... Wer bist du? Du hast dich entschieden zu gehen, aber in anderen Meeren eben nicht. Du hast dich taufen lassen. Und du wurdest als ein anderer wiedergeboren. Komm, Stork. Das alles muss enden, damit es nie beginnt. Nicht nur in dieser Welt, sondern in allen. Ersteck ihn in seiner Krippe. Ersteck ihn. Ersteck ihn. Ersteck ihn. Bevor die Entscheidung fällt. Bevor du wiedergeboren wirst. Er ist Zachary Comstock. Er ist Uka DeWitt. Nein. Ich bin beide. Ersteck ihn. Er ist Uka DeWitt. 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 Amen. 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 I may not always love you, but long as there are stars above you, you never need to doubt it. I'll make you so sure about it. God only knows what I'd be without you. Without you and me, if you should ever leave me, though life would still go on, believe me, the world could show nothing to me, so what good would living do me? God only knows what I'd be without you. Do, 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 do... Do, do, do... God only knows what I'd be without you. Oh, I may not always love you, but long as there are stars above you, you never need to doubt it. I'll make you so sure about it. God only knows what I'd be without you. Without you, without you. I'm not sure what I'd be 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 without you. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Dann geht es... Hier, wir spielen es noch mal. Und dann ist es die nächste Reihe. Das ist die zweite, das ist die dritte, das ist die dritte. Aber dann... Ich denke, das soll sagen Lone. Lone, Lone, Lone. Wir werden die dritte. Wir werden die dritte. Das ist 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 die dritte. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020